Was willst du noch dazu? So, zusammen, willkommen zu diesem neuen Gamer in Video. Heute machen wir mal wieder eine Game Show, und zwar "Alter, wer ist das?" Heute dabei haben wir der Pedro, Hi. Stani Hallo. Und ein Special Guest, der Kalibrator. Kalibrator, ums korrigieren. Aber ihr könnt mich auch sonst auch Alessio nennen. Moin. Geht's, Alessio, Divers. Und ja, falls ihr mehr von denen. Holy shit. Fuck, Jesus. Darf ich? Darf ich? Gott. Ja. Gut. Also, falls ihr mehr von diesen Videos wollt sehen, dann abonniert doch diesen Kanal, aktiviert die Glocke und behind the scenes Like das Video. Genau, like das Video, merci, Dane. Behind the scenes Stuff und das Ganze seht ihr alles auf Instagram. Ich bin gerade irgendwo da so, da kannst du so. Nein, Genau. nein, hier, da, wo ich zeige, bitte. Nein, hier. Hier so. Ich tue überall Kasten da, gell? Gut. Hier auch noch einen. Überall. Und hier. Und hier so ist schön, haben wir darüber Hier eine geredet. Explosion. Merci. Also, jetzt kommen wir zu den Spielregeln, und zwar, es ist eigentlich ganz einfach. Ich habe ein Bild genommen und da drüber habe ich Kasten drüber gelegt gehabt und bei jedem Tippen wird immer mehr von diesem Bild enthüllt und das Ziel ist von den Boys, so schnell wie möglich zu erraten, und der Gewinner ist der, der am meisten Punkte am Schluss hat, und das ist eigentlich alles. Was Das ist jetzt denn in kurz den und knackig Bildern? gewesen. Oder habe ich etwas vergessen? Was ist denn Berühmte in den Bildern? Persönlichkeiten, Pedro. Ah, genau. Ah, ja. Und ja, Ich bin ready. Die Boys haben nur einen Buzzer, dass sie sozusagen nicht so umkehren tun wie gestörte Leute. Das machen wir wahrscheinlich auch schon so oder so. Und ja, fangen wir doch direkt an mit der ersten Person. Ah, frick. Da haben wir's. So, Noch keiner gebuzzert? Immer noch nicht? Da haben wir Stane mit dem ersten Buzzer. Michelle Obama. Ah, Michelle Obama. Nein, leider ist es auch nicht die Michelle Obama, denn es ist die einzig wahre Oprah Winfrey. Wie bin ich auf Mariah Carey gekommen? Hat etwas. Ja, schön, haben wir darüber geredet. Der Buzzer geht zurück. Und dann gehen wir schon zur nächsten Person. Hilft das schon etwas? Hören. Gut. Und das? Oh Gott. Viele das? Nope. Das ganz sicher. Jetzt da nicht. Ah, Didier Güsch. Let's Was? go. Wer ist das? Der erste Sprung Skifahrer. und hat Der hat nicht richtig die Hand mit geschüttelt, Alter. Ja, der hat die Hand geschüttelt. Ja, nicht die Glatze angefasst, sorry. Wow. Hey. Gut. Buzzer zurück. Zack. Und kommen wir zur nächsten Person. Und zwar. What the fuck? Was? Immer noch nichts. Das zwei. Das Pedro? sind zwei. Sind das die Lo und Leduc? Und das sehen wir da jetzt. Ah ja. Ja, genau, Lohnlödig. 0, 7, 9, hättest du gesagt. Oh nein. Wow. Ah. Calm the fuck down, bro. Ja. Nächste Person. Ah, Was? Entschuldigung. Da, Buzzer zurück und. Ist ja immer noch keiner. Kein Vermögen. Ih, Alter! Alter! Oh, Junge. Nein, das bringt so nichts. Ja, aber ey. Um eine Hälfte vom Gesicht brauche ich. Der ist ganz gut gewesen. Justin Bieber. Das war doch ass gewesen, Alter. Ich hab's noch vorher gesagt. Und Alter, Alter. es ist Justin Bieber. Ein Punkt für Alessio. Jawohl. Beste. Momentan geht alle ein Punkt. What the fuck? Ja. Und kommen wir weiter zur nächsten Person. Let's go. Hype. Was für ein Peter. Was ist das für ein Pedo? Wow! Wow. Das sagt man. Nein! Nein! Ja, Donne. Der Roger Federer. Und es ist euch der Geschrei. Roger Wie viel? Federer. Ich sage einfach nicht, was meine Antwortmöglichkeit an diesem Punkt war. In dem Fall. Nächste Person. Buzzer. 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 Jawohl, ja, jawohl. Gut, dass es momentan gut läuft. Oh, wie heisst der sicher? Der Pedro. Das ist der Karl Lagerfeld. Ja. Ist das dir mal? Ist schon dir? Ist es wirklich der? Das sehen wir jetzt. So. Nein. Nein! Es Das ist ist genau gleich, die Hüre hin. Das ist doch krass. Ja, ich habe den Namen nicht gewusst. Schatz. Den Punkt hat leider niemand bekommen. Aber wir gehen doch gerade direkt zur nächsten Person. Bevor aber, gebe ich den Buzzer zurück. Tada. Und nächste Person, neues Glück. Fußballspieler. Definitiv. Nicht wählen. Junge! Dane. Wer ist es? Ronaldinho. Das sehen wir jetzt. Oh Gott. Und es ist der Ronaldinho. Ja, Buzzer. Also, Buzzer zurück. Und die nächste Person. Wie heisst die schon wieder? Eins. Mir kommt der Name nicht zu. Keine Ahnung, wer das ist. Boys. Mir kommt der ich Name nicht zu. überlege, oh Gott! Boys. Boys. Ja, Bro, wenn der Name nicht zu kommt, kommt der Name nicht zu. Fertig. Ist das ein Sag mir nicht, Pedro. Junge! Alter. Was? Ich weiß es nicht. Ich gebe ab. Mir kommt der Name nicht zu. Vielleicht kannst du erst einen Person, Tipp geben oder so. Oder? Gut. Weihnachten. Bro, mir kommt der Name nicht zu. Ich komme nicht drauf. Ich gebe ab. Ich weiß. Kannst du lesen wegen mir. Boys. Alesse. Ja, ich hätte. Alesse. Ich gebe lieber ab, anstatt Alles. hier fucking Heidi Klum zu sagen. Alesse. Alesse. Ich hätte ganz anders in Erinnerung, Junge! Gut. Gehen wir zur nächsten Person. Travis Scott. Oh Mann. Und Jetzt ist so ein Lil Uzi Vert oder so. nein, es ist Travis Scott. Wie habe ich das gewusst? Weil ich hatte entschieden gehabt. Lil Uzi Vert, XXXTentacion oder Travis Scott. Ist nur ein Zwischenstand mit dem Bing. Momentaner Zwischenstand beträgt gerade Stone mit 3 Punkten, der Pedro mit einem und der Kalibator mit 2. Let's go. Und wir haben noch 5 Runden nach vorne ist. Also, Boys, Was? Pedro, Comeback des Jahrhunderts. Komm. Alles oder nichts mit dem nächsten Bild. Ah, Entschuldigung. Buzzer. Tele. Merci. So. Jo. Ja, Pedro. Frida Kahlo. Und. Hallo? Es ist Frida Kahlo. Ja. GG. Let's go. Next person. Ja, genau. Fußballer. Hat er gemeint Golfer? Jawohl, Dani. Rainer Maria Salzgeber. Und ist seine Antwort richtig? Es ist Ja, der Rainer Maria Alter. Salzgeber. Das kann eh nur die Story. Sag mir du, Freddy, als ob du das gewusst hättest, wie der geheissen hat. Also, Das ist ein Walliser, Alter. Ja, ich Ja. weiß schon, dass ein Walliser ist, aber ich kann doch den Namen von dem Geuch nicht. Also, ist ja nicht so, dass ich das noch gesucht habe nach dem Sieg. Ja, Apo. Habe ich ja eigentlich gewusst, gehabt, wie er heisst. Nächste Person ist Jo. Pedro. Fuck, Alter. Ich kann nicht so draufdrücken. Das ist der Boris Johnson. Nein. Schauen wir mal. Verflixt! Nein! Das war der Otto gsi, komm Junge. Leider, Pedro. Hast du den Punkt Wirklich da. mit 2 A. Ja, Ist der nicht Wolkers? Ich hab gemeint, Otto Walkers. Otto Walkers. Ich hab Wolkers gemeint. Ist auch gleich. Ist eigentlich. ja. Okay. Einfach Schön haben wir Otto. drüber geredet. Ja. Gut. Nächste Das ist Person. wieder Joe Biden. Und wieder Trump auch noch ein bisschen. Aber ich hab mir gedacht, mit zwei kannst du nicht. Trump. Aber nachher. Gut. Nächste Person. Es kann noch alles gekehrt werden. Beziehungsweise wenn er Pedro beide holt, beziehungsweise beide der Kalibator holt, dann könnte nur Stecher sein mit dem Dani und mit dem Kalibator. Und wenn es Dani jetzt der Punkt holt. Gewesen. Der ist GG. Der ist GG. Also, diese Runde schnell sein. Dani? Just der Robbie Williams, nein. Nein. Robbie Williams. Ich war irgendwie auf Capital Bracho. Ich bin mir höher unsicher, aber. Das ist der Gaso! Das ist der Gaso! Nein! Nein! Wie kommt man da den Capital Bra Junge! Da ist auf seinem Nacken, also ja, Kehlkopf unten noch drunter 187 drauf. 187. Ja, ich habe nur im ersten Bild haben wir das gedacht. Du wo du so drauf geschnitten hast Scheisse. gesehen. 187. Also ist der gar so gewesen. Davies! Ja. Das ist der Hammer. Die letzte Person. Gut, Zwar- let's go. Ja, Junge! Oh, wow! Wie schnell! Das ist der Perez. Ist es der? Ja, das ist der Perez. Bart. Ich sehe an seinem Bart. Mensch, der Stroll hat einen Ja. Bart, oder was? Alter. Leg's da, leg, Alter. Schön hübsche Guy. Hä? Leg's so sexy. Der Sergio Checo Perez. Ja. Das Was denkst du, war Stand? die letzte Person gewesen. Wie viel Punkt? Sag jetzt. Also, auf Platz 3 haben wir der Kalibator. Auf Platz 2 mit 3 Punkten ist der Pedro. Und auf Platz 1 Sani mit 4 Punkten. Buh. Buh. Also ja, das ist doch gut, weil ich das erste Mal hier mitgemacht habe. Also das erste Mal in Anführungsstrichen. Und dass ich Zweiter bin geworden, das finde ich gut. Ja. Und Sani ist ein Gewinner. Applaus. Buh. Okay, absolut. Und merci an den Kalibator, dass er mitgemacht hat. Immer wieder gerne. Folgt doch ihm auch auf YouTube, er hat einen YouTube-Kanal. Genau, kannst du dich sonst kurz, wenn du willst, promoten. Ah ja. Nein, ich mache eigentlich hochdeutsche Videos. Eigentlich eher mehr so Gameplay-related. Also schaut mal euch vorbei. Sonst ich bei euch auf Twitch. Irgendwo auf meinen Videos habe ich sicher noch den Link. Perfekt. Wenn ihr mehr von diesen Videos wollt sehen, dann abonniert diesen Kanal, aktiviert die Glocke, um nichts zu verpassen, und liket doch dieses Video. Und abonniert dich auch auf Instagram, weil wir da ja, wie jetzt Sani vielleicht jetzt da umgewuchtet wird, weißt du, so, da ist es. Und der Pedro nicht vergessen. Ist das Instagram, irgendwo auf dem Bild verteilt ist. Sollt doch euch da abonnieren für Behind the Scenes und Stuff, weil das seid ihr immer auf dem neuesten Stand. Und ja. Letzte Worte noch von auch. Ciao zusammen. Sante Gregen. Haut raus. Peace out. Das ist nice. Das ist mies. Easy.